Wenn du es nicht mal hinbekommst, einen einfachen Gurkensalat zu machen, also dann weiß ich auch nicht, ob da noch irgendwas zu retten ist. Also für einen einfachen, leckeren, vielleicht auch etwas anderen Gurkensalat, der am Ende wirklich schmeckt, schnappst du dir einfach eine Gurke, schneidest die in halbe Scheiben runter, kannst zum Beispiel vorher auch die Gurke mit einer Gabel etwas einritzen oder mit einem großen Messer, so wie es die Asiaten machen, etwas smashen. Das vergrößert nämlich die Oberflächenstruktur und deine Marinade bleibt am Ende viel, viel besser an der Gurke dran haften. Dann einfach ein bisschen Salz zum Entwässern mit dazugeben, geriebenen Ingwer, ein bisschen geriebenen Knoblauch, Pfeffer, ein bisschen Chilipaste, Sesam, schwarz und weiß, Koriander fein geschnitten und ein bisschen glutenfreie salzarme Sojasauce. Ziehen lassen, das Ganze durchrühren, abschmecken nochmals, servieren. Probier das doch einfach mal aus.